Schönen guten Tag, meine Freunde. So, ich habe ein Rezept für euch. Italienische Rezept ist das. Macaroni mit Sahnesoße und Käse überbacken. Ja, so, ich habe jetzt hier Butter, so circa 70 Gramm, schmelzen lassen und habe ich weiße Mehl, so circa 40 Gramm habe ich zugegeben und einrühren. Ja, also lassen Sie bitte die Kochplatte ein bisschen niedriger Stufe, nicht so heiß, so ganz niedrige Stufe ist. Ja, so circa 2 Minuten kann sie einrühren. Dann geben Sie bitte so circa 300 Milliliter Milch dazu. So, lassen Sie ein bisschen kochen. So, jetzt geben Sie bitte so 200 Milliliter Sahne dazu. Ja, geben Sie ein bisschen Petersilie und Parmesankäse, so circa 50 Gramm. Und einrühren. Und lassen Sie kochen. Gucken Sie mal, diese Soße ist ein bisschen dicker geworden. Also schön sämig. Ja, ist sehr schön. So, kann Sie ein bisschen nachgewürzen, also so schwarze Pfeffer etwas. Und ein bisschen Salz. So, jetzt geben Sie da Macaroni, Pasta, circa 300 Gramm habe ich hier. So, jetzt kann sie gut mischen. Also circa 1-2 Minuten kochen. So, das ist bald fertig. Dann geben Sie bitte diese ganze Nudel in eine, Backblech, also in der Backform, und ja, das ist gut geworden. Ja, gucken Sie mal, wenn Sie jetzt ein bisschen Soße wenig ist, dann geben Sie ein bisschen Sahne, so circa 100 Milliliter, zugeben. So 100 Milliliter reicht das, ja. Dann ist die Soße reichlich da. Und jetzt kann sie Käse, lieber Gouda ist besser, so circa 200 Gramm, gut, oben zudecken die ganze Pasta und kann sie
Backofen 190 Grad, also vor 10 Minuten heißen, und kann sie jetzt Pasta so circa 10 bis 12 Minuten drin lassen, dann ist er fertig. Dann wünsche ich guten Appetit. Ja, also wenn meine Sender Ihnen gefällt, dann bitte kann Sie subscriben, also abonnieren kostenlos. Danke.